Meine Mutter sagte immer, Dre, du bist, was du schaffst. Alles ist versunken, alles ist ertrunken in dir. Das einzige Mal, dass ich wusste, dass etwas recht ist, war, als es falsch war. Du bekommst nichts von mir, was ich dir nicht geben will. Und das steht fest. Zufrieden, so wie früher einmal. Und jetzt, jetzt will ich alles.